Hi Leute, cool, dass ihr wieder eingeschaltet habt und willkommen bei. Heute geht es wieder um einen neuen Tabak-Review. Diesmal geht es um den Start Now. Fruit Pop Blizzard. Ja, was ist da drin oder eher drauf? Abgebildet sind diverse Früchte, geht über Orange, Mango im Eiswürfel eingepackt, Minzblätter, Ananas, Apfel und eine undefinierbare Frucht, ich weiß nicht, was es ist. Ja, dann kommt Marvin mal zum Schnitt. Ja. Also der Schnitt ist leider etwas gröber gehalten. Ihr habt hier ein paar Äste auch drin. Leider nicht so schön, die sind auch etwas dicker. Die seht ihr auch hier wahrscheinlich ordentlich. Feuchtigkeit ist echt super, Start Now üblich. So, preismäßig auch, wie Start üblich, 200 Gramm, 13,90 €, wie immer. Genau, wonach riecht der Tabak? Im Vordergrund ist auf jeden Fall eine wirklich dominante Orange. Sehr, sehr süß gehalten und insgesamt frisch. Aber sonst, ihr riecht halt wirklich, beziehungsweise man riecht wirklich nur eine Orange. Und ja, mehr kann ich leider nicht rausreden. Ja, auch da schon gerade bei Marvin, der Geruch ist so intensiv, man riecht ihn schon von der Entfernung schon. Es hat wie gesagt eine sehr starke Orangennote drin, einen ganz leichten Hauch von Mango riecht da raus und diese Frische, die, denke ich mal, wie ein Eiswürfel abgebildet sein soll. So jetzt Minze oder Apfel oder so riecht jetzt gar nicht raus, riecht halt nur so ein bisschen künstlich nach chemisch. Und ja, zum Geschmack nach Marvin ist jetzt sowas. Auch genauso wie im Geruch. Ihr habt diese Orange, die einfach dominant ist. Die ist süß gehalten und halt gleichzeitig frisch, halt dieser Blizzard. Und sonst ihr schmeckt nur diese Orange. Leider. Obwohl da mehr Früchte drauf abgebildet sind. Ja. Da kann ich auch noch anschließen an Marvin. Also wir brauchen jetzt halt eine halbe Stunde ungefähr, das war von Anfang genauso. Fast nur die Orange riecht man da raus, oder schmeckt man da raus. Einen ganz leichten Hauch von Mango beim Ausatmen. Die Frische ist halt dabei, aber als Apfel, Minze schmeckt man jetzt gar nicht raus. Leider, obwohl es abgebildet ist. Ja. Rauch ist dafür echt super. Ja. Und ihr habt halt wirklich einen intensiven Tabak. Das ist eigentlich recht gut. Und Punkte würde ich denen 7 Punkte geben. Weil da halt nicht so viele Früchte, beziehungsweise man nicht so viele Früchte schmeckt wie auf dem Titelbild. Und ja, das ist leider ein bisschen enttäuschend, aber sonst halt 7 Punkte. Das ist sonst noch echt super Tabak. Kann ich euch sonst empfehlen. Also für mich auch 7 Punkte, weil Geschmack ist der Tabak echt top, das anzuwenden, nur leider enttäuscht mich halt die abgebildeten Früchte, die man daraus nicht schmeckt. Deswegen von mir halt auch, ich sage mal nur 7 Punkte, kann man sich trotzdem mal geben, Kaufempfehlung geben wir raus. Ja, gehen wir für euch. Kaufempfehlung, Genau. probiert den mal. Und wir melden uns wieder für das Video ab.